Dieser Wind. Ich weiß, wo er sie hinweht. Er bläst sie alle in den Tod. Dieses Boot ist großartig. In Momenten der Verzweiflung wird es euch sagen, was ihr tun müsst. Diese Jungs hier haben mehr Angst im Körper als Blut. Aber sie beschweren sich nicht. Ich brauche sofort Munizier! Feuer! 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 Kurs beibehalten. Superfell! In 20 Metern Tiefe schwimmt der Tod neben dir. Kommandante! Mein Sieg ist die Schlacht selbst. Wir versenken das feindliche Schiff ohne Gnade und ohne Furcht. Du weißt ja nicht, was du sagst. Wir sind im Krieg, Cyberthorne. Wir sind auf See. Ich bin ein Mann des Meeres! Euer Christian! Ich bin ein Mann des Meeres! Ich bin ein Mann des Meeres! Vielen Dank.